John Doyle vom Quatsch Comedy Club ist hier auf der Mindshift 2. Er hat seine eigene Solo-Show, bei der wir alle sehr viel gelacht haben. Ich zeige euch hier einige Ausschnitte. Mehr von John erfahrt ihr hier in den Links oder im Laufband am Ende des Videos. Und nun recht viel Spaß. Alright. So. Danke erstens, dass ihr nicht nach Barcelona seid. Ich wäre nach Barcelona gegangen. Boah, als die mir gesagt haben, irgendwie, ich darf auftreten, wenn das Schiff in Barcelona ist, ich dachte an Apollo 13. Ich dachte irgendwie, Houston, we have a problem. Weil ich dachte, kein Schwein bleibt auf dem Schiff. Aber ja, aber viele Menschen sind geblieben. Dankeschön, vielen Dank. Dankeschön, ja, Applaus für euch. Oh mein Gott. Oh mein Gott, ich habe Barcelona geschlagen. Yes! Ach ja, meine Show heißt Don't Worry Be German. Das ist eigentlich das Einzige. Ist Wahnsinn, ich habe das Gefühl, das Schiff wackelt. Aber ich glaube, ich wackele. Ne? Das ist nicht das Schiff. Aber meine Show heißt Don't Worry Be German. Das ist Englisch. Do you speak English? Do you all speak English? Das, oh. Guck mal. Da musst du gehen. Sorry. Da musst du abhauen. Nein, Quatsch, Quatsch. Ich war einmal in Bayern. Ich habe in Bayern gespielt, auf dem Land, weil das ist das, was du machst, wenn die Stadt zu groß ist. Du spielst auf dem Land, wo die Kühe sind. Die sagen, ach, wir haben auch eine Bühne. Und du denkst, ja, toll. Und ich habe so gespielt. Ich habe ein bisschen zu viel Englisch gesprochen, anscheinend, für manche Leute. Und einer kam auf mich zu nach der Show, der sprach Englisch ganz gut. Und der sagte zu mir, will ich es nie vergessen, der sagte, why do we have to speak English? We live in Germany, and in Germany, people speak Turkish. Und ich habe gesagt, das ist rassistisch, aber lustig. Ne? Ich behalte es für mich. Behalte es für die Show. Aber ja, mein Show, Don't Worry Be German, heißt, es gab so das Lied, Don't Worry Be Happy, und ich habe einfach Happy ersetzt durch German, weil ich dachte, es ist irgendwie das gleiche Wort. Ne? So, aber ich finde es schön. Ich bin 30 Jahre in Deutschland. Ich finde, es gibt so tolle Sachen an Deutschland. Ich finde es schön, dass zum Beispiel in Deutschland, dass man differenziert zwischen verschiedenen Arten von Beziehungen, die man hat. Na, die Amis tun das nicht. Die Amis sagen, oh, that's a friend or that's a really good friend. Ja? Und, aber in Deutschland sagt man das anders. Na? Man sagt, es ist quasi ein Bekannter, ein guter Bekannter, ein sehr guter Bekannter, ein Freund, ein guter Freund, ein sehr guter Freund und ganz oben ist der Busenfreund. Ich liebe das, der Busenfreund. Ich weiß nicht, wie man da hinkommt, aber das ist mein Ziel. Ich kann es fast antasten. Ich möchte, jedes Mal, wenn ich das höre, Busenfreund, ich denke, das wäre in Amerika undenkbar. Ne? Stell dir vor, du würdest sagen, ja, Leute, das geht nicht, weil in Deutschland kannst du sagen, das ist ein Busenfreund, das ist eine Nippelbekanntschaft. Ich habe Angst, die nippelt ab. Aber in Amerika geht das nicht. Hey, Bob, Steve, I'd like you to meet my new kid friend, Jim. You know? Kannst du nicht sagen. Kannst du nicht sagen, aber deswegen ist Deutschland so schön.